Jo Leute was geht ab? Willkommen zu einem weiteren Video von mir. Wir reagieren auf Capi mit Loredana. Nicht verdient. Überraschend. Also ich habe zufällig jetzt gesehen, dass es hochgeladen wurde. Interessantes Feature. Die zwei zusammen mal gucken, wie die harmonieren. Ich höre die zum ersten Mal zusammen. Einzelne starke Künstler beide. Capi sowieso. Loredana habe ich nicht alles gefeiert. Muss ich ehrlich sagen, was sie rausgehauen hat. Letzte Zeit ist aber schon stark gewesen. Meiner Meinung nach. Produziert ist das Ganze bei Beatser, Jokareff und Byja Beats. Ich habe schon mal in die Kommentare reingeguckt Leute. Hier schreibt einer, als Loredana angefangen hat zu singen, hat es mich an Vorbei von Moise erinnert. Auf den Song hatte ich auch schon reagiert. Mal gucken. Klingt interessant. Lori so richtig singen hat sie glaube ich noch nicht in den Tracks. Ich bin gespannt Leute. Wir hören zusammen rein. Let's go. Oh, ich habe noch auf 1.5 gestört. Hit. Das ist ein Hit. Beat kommt böse rein. Jetzt schon mal Props an Beatser und die anderen zwei mitgeholfen haben. Geiler Video auf jeden Fall. Und sag mir nicht, dass du mich brauchst. Denn du hast meine Liebe nicht verdient. Sie ist alleine im Hotel und sieht sie. Sie versucht zu vergessen, dass es mich gibt. Ja, sie versucht zu vergessen, dass sie mich liebt. Sie sagt, ich habe ihr Herz geglaubt wie ein Deal. Das ist entspannt. Typisch Kapi. Was soll ich sagen? Also North Front an der Stelle ist schon der 50. Kapi Track der in die Richtung geht. Und irgendwann wird es halt nicht mehr so... Es ist halt irgendwie nichts einzigartiges mehr. Wenn dann immer wieder das gleiche... Das gleiche wie bei Samra das Problem. Wenn man halt schon zu 40. Mal das gleiche gehört hat. Wie gesagt, ich mag Kapi, aber... Ja, langsam wird es halt... Video ist aber schön. Schönes Mädel. Leichte Träne. Rausgequetscht. Weil jedes dieser Worte ist eine Lüge. Ich kenne Frauen von deiner Sorte. Erzähl nicht, dass du liebst. Erzähl mir nicht, du hast Gefühle. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Das war geil. Okay, die Stelle war da. Erzähl mir nicht, du hast Gefühle. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Sag mir nicht, du bist verliebt. Und sag mir nicht, dass du mich brauchst. Okay, also in den Kommentaren scheint das... Wie Mois klingt. Wie bei vorbei. Find ich jetzt nicht. Ist schon eigener Style. Ich hör nochmal richtig rein. Denn du hast meine Liebe nicht verdient. Doch gestern Abend waren wir zu zweit unterwegs. Und ich halte dir den Rücken frei, egal wie weit du gehst. Aber morgen wirst du merken, dass dir irgendetwas fehlt. Denn irgendwann ist alles auch zu spät. Du hast mich so enttäuscht. Ich schwör, ich meine es ernst. Ich hab mich so getäuscht. Ich dachte, du bist es wert. Ich hab mich so gefreut. Dir gehört mein Herz. Aber meine Tochter Hanna hat mir jeden Schmerz. Ich hab dir meine Tochter persönlich aus dem ganzen Game rausgehalten. Sie kommuniziert das offen. Ihr eben das Seine. Feier ich nicht so. Ja, wie oft hab ich für dich und für mich gekämpft. Ja, wie oft sagtest du mir, uns gehört die Welt. Ja, wie oft hab ich meinen Kopf vor dir gesenkt. Für dich war das eine Schwäche. Doch für mich war das Respekt. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Sag mir nicht, du bist verliebt. Und sag mir nicht, dass du mich brauchst. Denn du hast meine Liebe nicht verdient. Ja Leute, das war's mit einer kurzen Reaction. Ich bin mega müde. Nicht wundern, dass ich so verpennt. Ich geh sowieso gleich schlafen. Ja. Große Narben. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Vielleicht muss ich den morgen nochmal hören. Um es zu fühlen, hab jetzt nicht so... The Beat is nice. Mehr auch nicht, wie ich finde. Ich fühle es nicht so. Schreibt mir in die Kommentare, wie ihr es findet. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Hab ein bisschen mehr erwartet. Mit den zwei großen Namen. Ja, das war's von mir. Ihr könnt gerne auf meinem Channel hier vorbeischauen. Ich verlinke hier zwei, drei Videos. Und haut rein. Ciao.